Das Wort war Fleisch und wohnet in der Welt, das Licht der Welt bestrahlt den Kreis der Erde. Ihr Große Gottes Sohn verlasst es Himmels Thron und seiner Majestät gefällt, ein kleines Menschenkind zu werden. Bedenkt doch diesen Tausch, wer nur gedenken kann, der König wird ein wunderschön, der Herr erscheinet als ein Knecht und wird dem menschlichen Geschlecht. O süßes Wort in aller Bohren, zu Trost und Heil geboren.